Ein Tableau, den wir hier gesehen, das ist eine Vue auf Burg Vils von dem berühmtesten holländischen Landschaftsmaler vom 19. Jahrhundert, dem Baron Cornelis Kuckuck. Das Bild ist gemalt gehen am Jahr 1848 am Auftrag vom holländischen König, den damals gleichzeitig auch Großherzog von Lützeburg war, der Willem II. Der Willem war 1840 König gehen. Und 1845 eng Rees mam Kuckuck op Lützeburg an der Hall an danno hueten dem Maler den Optrag ginn fir en Zyklus vu Landschaften ze molen, die Lützeburg sollte weisen, ënne anderem den Tableau dem Meloir Museum. Bilder aus enger Reihe von Ursachen für das Lützeburger Patrimoine ein zentral wichtiges Bild für das 19. Jahrhundert. Die Lützeburger Landschaften aus dem 19. Jahrhundert sind ganz rar. Und hier haben wir nicht irgendeine Landschaft, sondern hier haben wir eine Landschaft, die von dem damals bekanntesten Landschaftsmaler von ganz Europa gemalt ist. An einer Qualität, wie jetzt SUS für Lützeburger Landschaften aus dem 19. Jahrhundert überhaupt gar nicht gibt. Also allein schon der künstlerische Stellenwert vom Bild ist extrem hoch anzuschätzen. Und das Bild gibt auch an anderen Museen, unabhängig von Lützeburg, als Kunst wird ganz sicher gewiesen geben. Wenn ein Bild so guckt, ist es okay für den Visiteur. Aber es hat aber ziemlich viele Probleme mit Verwerfungen von der Toile. Die Spannung ist nicht gut, die Risse dran, die geflickt wurden, die am Gang sind abzugehen. Das ist ganz viel retuschiert. Und das entweder machen wir gut nichts im Bild oder wir machen alles. Das heißt, wir retten nicht. Und das ist das, was da geschieht. Neue Projekte ist natürlich immer spannend. Man muss sich raufheilen, seine Tüte machen, entdeckt die Sachen, positiver wie negativer. Aber das ist natürlich auch eine große Responsabilität, weil man schon am Vorfeld durch Erfahrung weiß, ob wir ein Problem stoßen kann. Wie Leute zum Beispiel mit der Übermalung vom Himmel. Vielleicht ist innen drinnen alles an der Reihe, das ist aber mehr probabel, dass innen drinnen Probleme sind. Das ist das, so das, wo man dann auch ein bisschen in Appréhension hat und sich sieht, hoffentlich ist es nicht zu viel Foto, hoffentlich geht das gut. Und so. Da sind sich natürlich auch seiner Responsabilität bewusst, wenn man so etwas möchte, weil den Akt, den man ob ein Objekt posiert, den hat natürlich Konsequenzen. Das heißt, wir haben kein Recht, es zu irren. Ich bin schon am Gangen, Konturen und Kalk anzudrohen. Und wenn ich dann NRW etwas gesehen habe, wo es ist, da zeichne ich dann mit einer anderen Farbe an, sodass ich hier noch ein ganzes Resümee hat von der Geschichte, die hier im Bild geschieht ist. Die Ultraviolettglut, die weist einem, wo Retusche sind, die als schwarze Punkte auftauchen. Für was wir die Möglichkeit überhaupt haben, die schwarzen Punkte zu sehen, das ist, weil die Retuschen nicht so alt sind, wie die Originalmalerei ist, oder auch eine andere Natur von Farbe ist, wie das Original. Direkt vom Bild ist ganz wichtig zu gucken. Wir sehen hier, dass es die Original-Leinwand ist. Sie hat aber verschiedene Boboen. Das war früher der Fall, dass sie ein Stück Toile ausgeschnitten hat und drauf gepasst hat, für den Riss am Anfang zu stärken, den die andere Seite war. Ich habe gesehen, hier 2 bis 3 verschiedene Interventionen, die da passt zusammen, die da geht auch noch eventuell dabei. Das tut ein Fleisch einer und dann haben wir hier einen grossen Riss oder wie hier, also Ölfarbe, die drauf geschmiert ist, für auch ein Loch zu stoppen. Und das muss man alles raufholen, für zu sichern, dass es gut durch die Jahre kommt. Eine von den ersten Feststellungen, die ich gemacht habe, das sind die Bohren, die abgepasst wurden, die nicht original sind. Die sind mit Agrafen und das Chassis angetackert gehen. Die Agrafen sind ziemlich steif angedrückt und sind hier noch mastikiert gehen mit einer Mastik und übermalt gehen, weil heute seid ihr sogar nicht mehr.
das heißt, das sollen sie nicht gesehen, das camoufliert gehen. Und die Nählascher, die sind einfach abgenäht gehen, für zu machen, so wie es früher war, wie die Toilen abgespannt waren. Für was neu bauen, das Bild war zu einer anderen Zeit mal ein bisschen dubliert gehen. Das heißt, es war eine neue Leinwand, ob die Originalleinwand gepasst ging, weil es eben wahrscheinlich Riss und Löcher hat. Die Leinwand ist aber aufgeholt gehen, um den Original wegzuweisen und nicht ernst zu restaurieren, und dafür haben die Bohren gemacht, für eben den Griff zu haben. Die Bohren sind dann mit 2 bis 3 Kusten Mastik und Retusche übermalt gehen, überstrach gehen, für alles gleich zu machen, das sind nie vergangen, nicht wie gesagt. Und die muss ich freilegen, um den Originalbau vom Kuckuck zu finden, für die Restaurationsetappen noch fachgerecht weiterzumachen. Von Anfang an hatte man in der UV-Lot gesehen, dass der Himmel immens übermalt ist. Aber der innerste Bereich, der war eben maskiert in einem Vernis, den Strahlen zurückgehalten hat, wo ich nicht drinnen gesehen habe. Lo, wo ich die Kusche Vernis raufholen, merkt ich, was da los ist. Eine Übermalung wie hier in der Mac, das Gras, was gemalt ist, das gesehen ist klar und deutlich, dass die Retusche, das ist Retusche, zwischen der Vernisschichte liegt. Das ist nicht original. Also das Gelgras, das ist original, das Grün, das ist drüber gemalt, das ist Retusche. Also ein anderer Pinselstrich wie den Originalen. An jeden Fall habe ich gesagt, noch das Geld, das Gras, was drinnen weitergeht. Also das Gras, die Übermalung, für was die gemacht wurde, das kann verschiedene Ursachen haben. Das kann entweder sein, dass das Bild da immens aufgenutzt war, dass ein Problem war und dass ihn das wollte camouflieren. Kann aber auch sein, dass ihn das Bild gekriegt hat, dass ich gesagt habe, oh, ich mache mal etwas nach dabei, für ein bisschen zu nivellieren. Das weiß ich nicht. Mein Gefühl momentan, wenn ich ein Bild schaffe, ist ein bisschen gespleckt. Auf der einen Seite weiß ich noch nicht genau, was geschieht. Also das Bild hat mir seine Geschichte noch nicht erzählt. Schon ein bisschen Zweifel bei verschiedenen Plätzen, aber ihre Person muss ich vielleicht da noch ein bisschen wohler gehen. Schon ein neues Prälevement gemacht, das ist schon ein kleines Stückchen Farbe rausgeschnitten, wo alle guten Kuschen drauf sind, für es an ein Plexiglas anzupassen. Weil da kann das angeschlafen gehen, poliert, wie er den Tranche gesagt. Und da kann ich dann in einem Mikroskop wirklich ganz genau die Einzelkuschen sehen. Leider in diesem Fall geht es mal darum, für den Unterschied zwischen dem Original und der Übermalung zu sehen, auch die verschiedenen Kuschen Vernis, für diese Indikation zu geben, wie einfach oder wie schwierig das Degagement ist. Das leider ist dann ein Bild, das in einem Mikroskop geht. Innen gesagt in Präparation, eine Vorbereitung an dem Kuckuck, sein Kusch, mit der Übermalung drüber, mit dem Vernis dazwischen. Heute haben wir die Vue von La Rochette mit bei unseren Kollegen d'archäologischen Restaurateuren gebracht, für eine Radiographie zu machen. Das Prinzip von einer Radiographie von dem Kunstwerk ist dasselbe, wie wenn ein B geröntgt wird, weil ein Bruch hat zum Beispiel. Da wo mehr Materie ist oder mehr dense Materie ist, gehen Strahlen durch, und da wo mehr Materie ist oder mehr dense ist, gehen mehr Strahlen durch. Das heißt, ich kriege ein schwarz-weiß kontrastiertes Bild, was eben die verschiedenen Materialien aufweisen. Das ist das Schloss, ne? Schloss und Gebäude fallen drin. Ja, dann ist das Schloss, dann ist die Silhouette vom Schloss und der Rest der geht so da durch. Ja, das klappt. Bleiweiß zum Beispiel ist natürlich viel mehr dense wie ein Erdfarbe. Und so gesagt dann zum Beispiel, wenn ein Fehlstell an der Moldschicht ist, das gesagt dann als Pflege. Beziehungsweise wenn eine Mastik ganz frisch gemacht ist, weil ein anderes Material ist, das gesagt dann auch Pflege. Nachdem wir als Sichtungen allgemein als Tester allgemein können wir sagen, dass das Bild 3 bis 4 Interventionen schon hat, Restaurationen. Das Bild hat seinen Riss,
et hat Lächer, et hat aner Probleme dort sicher, an dat ass eben alles zogemacht gin, mat Stecker die Hand drop gepecht goufen, fir drop gemolt gin. Also so en großflächige Übermolung hatche selten biselo, kann awer sinn, dass durch die Lächer, die drauf waren, wat man op der Radiografie lokalisiert hatten, diejenigen, die ganz gut wollt zo machen, an eben überall gemolt huet. Vielleicht wollte noch dem Himmel wirklich ein ganz anderer hellblofhaft gehen, für mir liewig zu machen. Das wissen wir nicht, das sind Hypothesen. Technisch ist die große Übermolung wirklich gut gemacht. Huet jo e scheint Bild an sinn da se Kuckuck en huet sech wirklich die Viergabe gehalten, die ënnen drënner waren, huet sech im Original no ugepasst. Original schlechter gemolt wie do der Signatur. D'Viernersichung war relativ komplex. Mir rausfand, dat dat Bild immens schlimm iwwermolt ass. Das awer en Arbeit die Eichter vun dem Fälscher wie vun dem Restaurateur ausgefoert gin ass. Im Moment hun méi sogar gefrot, ob mir überhaupt de richtige Kuckuck hunn. E Gleck konnte awer ziemlich séier d'Originalitéit vun der Ënnerschrift konfirméieren. Den ënnechten Deel vum Bild ass partiell an den Himmel komplett iwwermolt. Die camoufléiert Bohren, den Dedoublage vum Reck mat verschiedene Retuschen Revers, a wahrscheinlichen allen Chassis, die rekuperiert gin ass de net original ass, sind lauter Beweiser dofir, dat den iwwer den Zustand vum Bild soll an Erd geféiert gin. Wat solle man machen? Freilehen fir ein zersteiert Bildrunner zu fannen ass natürlich ausgeschloss. E Gleck konnten Trënschen an och die Testfenstercher, die man gemacht hun, is weisen, dat d'Original en Drënner größtenteils erhall ass. Man hat 3 andere Tester gemacht, für die Leslichkeit von der Übermolung festzustellen, für auch ein bisschen anzuschätzen, wie lange so eine Freilegung dauern wird, und für zu gucken, ob es technisch überhaupt möglich ist, ohne das Original zu schädigen. Lo muss man die Elimination von einem Stück von der Geschichte vom Werk gegen die Rückfahren vom Original aufweihen. Mit Unehrlichkeit von dieser aller Restauration, die eigentlich echt ein Verrat um Original ist, legitimiert den allen Angriff rückgängig zu machen. De Bernd Cornelis Kuckuck kënnt der senger Moller Familie kennt ich bald so enger Dynastie an zu senge Liefzeiten war den Bernd Cornelis Kuckuck ohne Zweifel den bekanntesten noch deierste Landschaftsmoler überhaupt, also an der echte Halschen vom 19. Jahrhundert. Senge Bilder sind für ganz heich Preise gekauft gin. Der Mann war so reich, dass sich dann noch kommt zu Kleve Niederrhein. Ja, kann ich so eine kleine Palais bauen mit einem riesig großen Atelier, den extra konzipiert war für ihn. Und dann hört Opträge gekriegt von den großen Königs- und Fürstenhäusern in Europa. Was immens interessant ist, dass das Maria Müsitz in der Jahrzehnten eine Zeichnung vom Kuckuck hat, die auf der Platz von der Burg Vils gemacht hat, 1845. Die Krokin hat er sein Atelier geholt, als Basis für den Großbilder Herr Nordreis zu machen, was dann auch 3 Jahre später geschieht ist, für den Wilhelm II. Flott also zu sehen, dass die Kroki dann ausgebaut wird. Auf der linken Seite ist ein Dorf beigekommen, auf der rechten Seite wird ein Fluss beigesetzt, ein Leute dabei gesetzt, für die Landschaft ein bisschen zu animieren. Zum Zyklus kann ich sagen, dass es ursprünglich Schneebilder sollte sein. Nur der gemeinsame Reise durch Lützeburg 1845 und zurück zu Den Haag hat den Kuckuck, dem König, eine Reihe von Propositionen gemacht. Aus der Selektion, die ihm hier präsentiert ging, hat der König 9 Sujets zurückgehalten und hat den Auftrag gegeben, großformatische Landschaften zu machen. Der Kuckuck hat angefangen zu malen, hat die 46 angefangen und hat Jahr für Jahr kann ich so Bilder ausgeliefert und noch bezahlt gekriegt. Eisbilder 1641 gemalt gehen, noch ausgeliefert gehen und noch bezahlt gehen. Lascht sollte noch kommen. Wir wissen nicht, ob es nie angefangen gehen, also jedenfalls ist es nicht fertig gemacht gehen, weil die König ist ganz unerwartet 49 gestorben und das Projekt war damals obsolet. Es war kein Auftraggeber mehr da und der Kuckuck hat das Lastbild also ganz offensichtlich nie fertiggestellt. Wie du 1850 die ganze Kunstsammlung vom Wilhelm II. Versteht gehen ist. Wir haben den Katalog von der Wand. Wir wissen also, dass die Erdlandschaften do verkauft gesehen, sie sind an ganz Europa verspreet gehen. An hier Spur verliert sich dummer da. Wir wissen am Prinzip lange nicht, wo die Bilder sind.
Et ass eis gelungen, 4 Bilder nach opzedreiwe vun denen Äert. Wir wëssen, dats een verbrannt ass, dat also ganzecher net nie existéiert, an vun 3 anderen Fehldauspur zënter dem Zweite Weltkrieg, so dats se leider muss unhoelen, dats déi Fläich durch de Krich net evaluiert hunn an dats et ze net mi gëtt. Aber dats eng Hypotheesfleich taucht nach der Deen dannnnert vun de Bilder op, mit schenkt man awer angesichts vun der Qualitéit, vun der Bedeutung vun de Bilder eichter unwahrscheinlich, dats dee Regent wo wären an net anderem opgetaucht wie. Dass ze Summe beschloss gin, dats mat den Originalzostand vum Bild freilehen. Dat Stadt werd der lo geschéien an dat geht an Zentimeter fir Zentimeter. Das Etapp aus der Facing, dat gëtt gemacht fir d Molschicht ze sicheren, während dem wir umrek schaffen. Wir hunn eine spezielle Probaier Papier Bolloré mat Methylcellulos op d Fass gepecht. Wann dat dann drëschend, da spannt de Probaier sich an alles as assuréiert. Dodurch könne man dann herno Bild vom Chassis holen, an op Nos lehen, an den Druck, den han op direkt ausgeübt gött, während dem wo man Stecker raufholen, riskiert dann net Molschicht zu abimieren. Bei so engem Format muss ich wirklich zwei sinn, fir dass die Spannung klappt, dass kein Klien dran kommen, dass genug Fichtechkeet do ass in die Nummer kann no spritzen, van ze séier dreschen. Also Datei as lo kein Gefahr fir d Bild. Dat ass een Pech, de mat Wässer ugeléist ass, Bild ass fir eng Ëlechmolerei, an plus ass eben die ganz dicke synthetische Verni drop, den eng total barrière mecht, und do kënnt dat net duch. Lo wo de Papaier dreschen ass, kënnen wir reis dro machen, fir den Tableau dann eben vum Chassis ze kreien. An diesem Fall kënne man den Tableau mat engem Skalpell liichtlernchte Bohr opschneiden aus dem ganz einfachen Grund, weil die Bohren, die ihn huet, die sind nicht original, die sind nur gepecht gehen. De Chassis, wir können lo sagen, das ist nicht original, durch 3 Sachen, die wir entdeckt haben. Erstens sind Inskriptionen hannen drauf op Heichformat. Wir haben knascht unter dem Chassis nach Fond an, muss an engem Wasser gestaan hun sie Wasserriefer drauf, auch am Heichformat. Das heißt, das nicht dem Kuckuck sein Chassis, das klappt nicht. Bei all Restaurationen probieren den als echt das Originalbild zu respektieren. Das ist die Arbeit vom Künstler als das Wichtigste am Mittelpunkt von einer Restauration. Es geht nicht darum, für du etwas beizufügen, etwas zu interpretieren. Das ist natürlich auch, dass alles das, was wir machen, zu erkennen müssen, auch reversibel müssen, für das den notrechtlich, wenn müssen, wegholen. Erkennbar, das ist relativ, weil bei so einer delikater, kleiner, detaillierter Malerei wie das Lei soll ja natürlich nicht direkt eine Retouche gesehen. Aber wenn man mit anderen Materialien schaffen, wie die Originalmaterialien vom Bild, kann man aber immer mit einer anderen Technik daran feststellen, wie zum Beispiel mit einer UV-Lot, wo dann ist Retouche gesagt. Reversibilität heißt natürlich auch, dass den ohne das Originalbild vorzubringen, Sachen wegholen. Das heißt, Kittungen für Fehlstellen abzufüllen, zum Beispiel Gimmat-Sachen gemacht, die erstens mal nicht dieselbe Materie sind wie das Original, und zweitens mal etwas anderem lesbar sind, beziehungsweise auch manchmal mechanisch rückgängig gemacht werden. Es geht dann so nah wie möglich bei den Originalzustand zurück, geht das nicht immer möglich ist, weil das Bild ja auch eine Geschichte hat, Materialien sind all gehen, bei dem alle Bild sind zum Beispiel Krakleuren, Hellfarben, die noch gedunkelt sind, Farben, die ein bisschen mehr gelb sind oder so. Das ist eigentlich das, was den zu Partien zählt, das muss auch respektiert werden, weil das gehört zur Geschichte. Die Alboren sollen vom Regen aufgeholt gehen, die Sticker, die drauf waren, sind weg. Und man konnte die Risse, die gut auf den Nägel gepasst haben, schon verstärken. Das heißt, Fädemchen für Fädemchen von der Toile zusammengefordert, gehen verpasst gehen. Und dann hast du Alkeas in kleine Fädemchen drüber gesagt, gehen mit 2 Punkten Pech, für dass der Riss nicht mehr abreißt.
Schneiderlei Kleestreifen von dem Stripploster, was normalerweise benutzt wird, für Wunden zusammenzuhalten. Das benutze ich für die Risse, die am Moment noch bei der Toile überlappen, zu sichern, provisorisch. Weil man da vielleicht auf der Fichter Seite muss die Vermolung raufholen, für das man Toile frei kriegen, für das Hände ordentlich zu passen. Lo holen wir die Kusch vom Facing-Rof, die Papier Bolloré, die wir drauf gepasst haben. Die muss man dus raufziehen, für die Moldschicht freizulegen, sodass wir alles drauf kommen. Die Papaya, die können wirklich gut rauf, aber das nach dem Viertel, dass wir den dicken synthetischen Vernis nach drauf haben. An dem ist eine Barriere. Lajumboch, als ein alle Rass, mit einer Fehlstelle, die war ausgefüllt gin mit dem Mastik, das ist die bisschen mir rot Sohnlei, den als aber über die Originalfarbschicht rausgang, sodass en plus de Vernis raufzuholen, andere Tusch raufzuholen, geht es lei auch darum, für den Mastik raufzuholen. Aber weil den so ein bisschen speckig ist und darüber dann die neue Tusch nicht helle wird, muss ich ganz rauskratzen, für die Form von der Lakune freizulegen. Was wir hier am Gang sind zu machen, das ist eben das Degagement von dem ganzen Bild. Wir holen den dicken Vernis rauf. Das wird gemacht mit einem Lösungsmittel in Form von Gel, den auf Papier abgedruckt. Der Gel wirkt dann noch innen hin, weil man oben mit Plastik zudecken. Und den lässt dann den Vernis kühlen. Nach einer Zeit habe ich gesagt, wie das Lösungsmittel dann den Vernis anlöst, und da geht es so gel. Weißet sich, das rumpelt sich so zusammen und da kann ihn gut aufschappen. Das ist die Etappe, wo am Anfang der Kunstberuf mit der Wissenschaft zusammensteht. Das heißt, Chemie spielt eine ganz große Rolle und muss wissen, mit was ich schafft. Die will nicht egal, was für ein Lösungsmittel benutzen, für drin zu gehen, weil das kann der Schuss noch nicht lassen gehen. Nach dem Abwirken vom Lösungsmittel kriege ich die ganze Surpin gut rauf und gesagt, wie wunderschön der ganze Himmel geht. Blau, violett ugehaucht, während vier drüber war eine Farbe drauf, die gel-grün war, was gut nicht beim Original zu tun hat. Das ist schön, wenn die Übermalung darauf hält und entdeckt das Original, was viel mehr schön ist, wie das, was drüber gemalt war. Da hängt das Bild drum mit Atmen, die Wolken sind da, das ist eine andere Farbe da, das ist ein richtiger Kuckuck. Und das ist schön, das möchte ich so froh. Wir sehen auch beim Tableau alles, was geschieht ist, all die Fehlstellen, die sind gesagt, dass am Himmel hauptsächlich immens viel geschrubbt ist. Und das haben sie nämlich mit metallenen Spänen gemacht, um die Sache gut glatt zu kriegen. Das ist dramatisch, aber wir müssen da durch. Das geht ja nur bei der Retusche, kommt das da fort. Hier sind wir auf einem Platz am Bild, wo mir Größeres war, die wir aber von Hand nicht so gedeiht haben. Und auf der Radiografie haben wir einen großen schwarzen Platz gesehen. Das heißt, wir wussten nicht richtig, wie was wo. Aber wie wir die ganze Übermalung raufgeholt haben, haben wir gesehen, dass sie ein Stück mit Moldschicht von 4 drauf gepasst haben. Und das erklärt das dann, weil wir das nicht so von Hand konnten sehen. Das ist etwas, was normalerweise nicht so gemacht wird. Ich weiß nicht, wen sich die Methode ausgedacht hat, mit das nicht mal näher, die ich machen soll, für ihre Lache an einem Bild zu flicken. Ich präpariere eine Inkrustation von einem Stück Toile. Das ist ein bisschen mehr graff ausgeschnitten. Das passt nicht dann am Anfang mehr fein an. Das geht schon nicht schlecht, aber der Wut ist noch zu groß. Passt. Das geschieht auf den Plätzen, wo große Löcher an der Toile sind. Und die muss ich auf Niveau bringen, damit ich nur meinen Abbau ordentlich machen kann. Für was sind die Löcher da? Bon, das Bild hat eben aus einer Zeit immens gelitten. Die Toile ist immens brüchig und dadurch sind die Stücke auch raus. Die Etappe, die wir heute machen, das ist der Doublage vom Tableau. Das heißt, wir haben gemerkt, während dem ganzen Schaffen um Reck von der Leinwand, dass es aber immens schwer ist. Dass viele Brüche da sind, auch viele Risse da sind. Aber wir können nicht garantieren, dass es auf lange Zeit die Spannung aushält. Dafür haben wir uns entschlossen, den Doublage zu machen. Das heißt, es könnte eine zweite Leinwand auf der Originalleinwand mit einer Kusche Pech dazwischen abgedroht.
Und da kann er nur abgespannt gehen auf ein Chassis ohne Risiko. Die Haitechnik vom Doublage, das mit synthetischer Toile die Imitation länger tut, mit einem Patch, den als Film abgedroht wird. Das heißt, dass überall dieselbe Stecktour und dieselbe Patch. Und das wird auf einem Niederdruck heizdicht gemacht. Das heißt, die ganze Patch, die wird reaktiviert durch die Hitze. Da könnten dann die Phase, wo passt, da wird der Kontakt gemacht und da wird die Hitze ausgeschaltet und der Niederdruck wird umgekehrt, für dass eine Pression drauf kriegt, dass überall anleitet. Die Etappe, die wir hier machen, ist die Etappe vom Mastikage. Das ist ein Mastik, den wir uns selber machen mit Knochenleimer Kreide. Und die wird überall hier abgedroht, wo Löcher an der Mahlschicht sind. Weil wir müssen das Niveau kriegen von der Mahlschicht für unsere Tusche zu machen. Das ist eine ganz wichtige Etappe, die ganz lange Zeit oft braucht, bis in das Niveau hat. No de Mastike kënnt Retouche mat Aquarell fir de Moment, dat ass iwwerall do wo d Farbschicht eben aufgenëtzt gin ass, geschrubst gin ass, wo Lächer waren, wo de Mastiklo gedrischen ass, do muss eng Kusch opkommen als Grundéierung so ze soen, an dat geschieet mat Aquarell. An d'Aquarell aus dem Grund fällt se auch rückgängig ze machen ass ouni Gefahr fir d Bild. Lo sinn ich bei der zweiter Kusch Retouche am Gangen. Dat hicht még eich Kusch mat Aquarell ass fertig, das még Basis. Lo komme ich mat de Pigmenter, mat Paraloid, dat ass een Acrylherzbindemittel. Do mannecht Finitionsretouche dommer da, fir dat joch die richchte Steift kreien. D'Schwierigkeet ass déi, dats d'Retouche net Dief zuviel opak ginn. Dat hicht ze muss liicht bleiwen, transparent, an Diwe net zuviel eng Kusch op die Äner machen. Ein Tableau, weil so viel gelitten huet, viel aufgeschrubbt gin ass an so ass d'Retouche auch dementsprechend langwierig. Weil überall, wo ein bisschen Farbe auch nicht mehr fehlt, muss man einen Punkt draufsetzen, für dass die ganzen Tableau sein Gleichgewicht kriegt. Das ist das nicht nur ein einfacher Lach zu machen, mit dass die ganze Usure rundherum, und das hält wirklich viel Zeit. Retouche mache ich ganz gern. Das ist immer eine Herausforderung, für wirklich rein zu bleiben, aber das ist wirklich eine Etappe, die ich ganz gerne habe, weil ich noch gesagt habe, dass in den Fortschritt tut, dass das Bild so geht. Eigentlich sollte den Standard-Restauration von der Pobobo gehen. Wir haben aber relativ sehr festgestellt, dass das Bild bald komplett übermalt war. Das Schwierigste war sicherlich, Decisionen zu holen, die Übermalung raufzuholen. Ist das ethisch vertretbar, ist das überhaupt technisch möglich? Aber was werden wir drin erfahren? Die lange Freilegung hat natürlich auch unser Planning komplett auf den Kopf gehalten. Du not Leinwand nach müssen dubliert gehen, was nicht viel gesehen war. An der Chassis ersetzt gehen durch eine moderne Materialien. Die Retouchen, die gemacht sind ohne über die Originalfarbe zu debordieren ausgeführt gehen. Schlussendlich haben wir aber die Leichtigkeit von Kuckuck seiner Hand empfunden an seine wunderbar farbliche Perspektive. Für und allem ist das Bild just noch zu 5% retuschiert, wogegen das für drun zu 75% übermalt war. Das ist irgendwie unbeschreiblich. Die Vue, die auf das Schloss hat, du weißt, dass 1845 den Baron Cornelis Kuckuck da sitzt mit seinem Block als eine Skizze gemacht hat. Ein Bild wie das heute vom Kuckuck, das ist ein grosses Highlight an einer Schaffenskarriere. Erstens ist es ein Bild, das ganz wichtig ist für unser Museum, das ja auch gekauft wurde an der Optik. Die ganze Herausforderung von der Arbeit, die Stunden, die drauf gehen, die Kapzerbreches, der den hört, Heinz du schlecht schläft. Und dann aber entdeckt er, dass der Wert, wir können das so machen. Und da kriegt ein Resultat, was dann noch mehr schön ist, wie das, was wir drunter war. Und all dem mehr lohnt sich. Und das ist das, was immens flott ist.